Ein iPhone-Mikrofon-Test. Schauen wir mal, wie das klingt. bisschen gemütlicher fahren, weil da ist extremes Wildaufkommen. Es vergeht da eigentlich kein Tag, was du kein Reh siehst oder sonstiges Wild oder sowas. Und da ist es so angenehm kühl, mit so einer guten Luft aus dem Wald raus. Das ist wirklich super. Könnt ihr mir ja in den Kommentaren wissen lassen, wollt ihr mehr solche Videos haben im Auto, in der Supra? Irgendwie, weiß nicht, Vlogs oder einfach so Pure Riding, so wie heute ein bisschen. Es schaut halt richtig behindert aus mit so einer Kamera. Noch dazu, weil ich auch kein Frame habe für die GoPro, sondern das ganze Housing drauf habe, im Shell.
Das schaut einfach bochen aus. Mir vorher beim Motorradfahrer auch belächelt. Aber ja, drauf geschissen. Dafür schauen halt die Videos geil aus, ne? Schon in Wohlstraßen da.